Liebe KC-Fans, es ist die schönste Zeit vom Jahr und Weihnachten steht vor der Tür. Und daher wünsche ich euch ein frohes Fest und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Frohe Weihnachten und frohes Neues. Viel Glück für das neue Jahr und alles Gute. Grüß euch liebe KC-Fans. Ich wünsche euch ein präsentiertes Weihnachtsfest, frohe Weihnachtsfeiertage und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Ich wünsche euch frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Wir können uns wieder unterstützen. Ich glaube, wir haben letztlich gesehen, wie weit uns das bringen kann. Ich wünsche euch allen ein sehr frohes Weihnachtsfest und ein frohes Neues Jahr. Und danke für die Unterstützung. Und lasst uns weitergehen, wie ich letzte Jahr gesagt habe. Vielleicht werden gute Dinge am Ende passieren.